Ahoi und herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Herzlich willkommen bei Kurt Bastelt. Heute habe ich den zweiten Teil meiner Power Rangers Samurai Reihe für euch, und zwar das Wirbelschwert. Und ich rede auch nicht länger um den heißen Brei. Wir fangen direkt an. Viel Spaß dabei. Zuallererst habe ich das 3D-Modell des Wirbelschwerts in seine Einzelteile zerlegt. So konnte ich mir einen besseren Überblick verschaffen und war nicht gleich überfordert, denn am Anfang war ich etwas entmutigt, weil ich dachte, das wird nichts, ist zu kompliziert, aber dann ging es. Angefangen habe ich mit diesem Drehteil in der Mitte, mit diesem hier, und auch hier habe ich wie fast immer den grünen 4 mm starken Moosgummi genommen und für die gelben Details 2 mm Moosgummi. Das ist die Klinge, und auf diese Form habe ich mir diesen Rand aufgezeichnet, den ich vorsichtig mit einem Messer angeritzt habe und dann mit einem Lötkolben vertieft habe. Und so sah das Ganze dann aus. Dann habe ich mir eine Aluminiumstange besorgt, die etwas länger als die Klinge war. Und diese konnte ich dann mit Sekundenkleber am Moosgummi befestigen und das Ganze dann schließen. Das heißt, die beiden Klingenseiten aufeinander kleben. Diese beiden Teile hier sehen erstmal völlig kompliziert aus und man verliert schnell den Überblick. Aber wenn du dir die wichtigsten Linien aufzeichnest und die wichtigsten Linien dann auch anritzt, nimmt der Moosgummi auch dann die Form an, die wir wollen. Auch diese beiden Elemente habe ich wieder mit einem Lötkolben bearbeitet. Oben an der Spitze kannst du das sehen. Und danach konnte ich das dann mit Sekundenkleber an der Klinge befestigen. Kleiner Tipp: Solltest du ein neues Projekt mit Moosgummi anfangen, leg am besten eine frische Klinge in dein Messer, dann bekommst du die schönsten Schnitte. Das hätte ich hier machen sollen. Ist leider etwas ausgefranst, aber sieht man nicht, kommt Farbe drüber. Nach dem Ausschneiden konnte ich dann die noch lockeren Stellen an der Klinge befestigen. Dieses Element kommt zwischen die beiden Außenwände sozusagen. Ist ein bisschen kompliziert jetzt dazwischen zu kleben. Um das Ganze etwas leichter zu machen, habe ich es in 2 Teile zerschnitten und dann mit Sekundenkleber, wie gesagt, zwischen die beiden Wände geklebt. So langsam nimmt das Ganze doch Form an. Ich habe dann etwas Malerkrepp auf die Moosgummi-Konstruktion geklebt und darauf dann diese Verzierungen skizziert, dann vom Moosgummi wieder abgezogen und auf 2 mm starken Moosgummi übertragen, das Ganze ausgeschnitten und dann am Schwert befestigt. Und diese Flächen verdecken so ein bisschen die Klebekanten und es sieht wieder recht schick aus danach. Für dieses Teil hier in der Mitte habe ich 8 mm starken Moosgummi genommen, am unteren Ende etwas abgerundet, damit es in die Form passt, und dann mit Sekundenkleber befestigt. An der Klinge habe ich dann 2 Deko-Edelsteine befestigt. Die Farbe spielt hier erst einmal keine Rolle, das Ganze wird ja später sowieso in den entsprechenden Farben dann bemalt. Ja, für den Griff habe ich 2 Schichten 8 mm starken Moosgummi aufeinander geklebt und mit Hilfe der Schablone dann die Details einritzen können und das Eingeritzte dann mit einem Lötkolben noch erweitert, sodass die Details noch mehr herausstechen. Die Verzierung am Ende des Griffs habe ich auf 2 mm starken Moosgummi übertragen und an den entsprechenden Stellen auch mit einem Lötkolben bearbeitet, sodass dieses Design noch mehr Tiefe bekommt.
damit diese einzelnen Bereiche des Griffs zumindest optisch voneinander getrennt sind, habe ich sie am Rand so schräg eingeschnitten, wie du hier sehen kannst. Mit einem Feuerzeug kannst du dann gegebenenfalls ausgefranste Schnittbereiche wieder etwas versiegeln. Nochmal kurz zu der Verzierung am Griff. Ich habe es nicht gefilmt, warum auch immer, aber du kannst mit Hilfe von Window Color noch weitere Verzierungen aufzeichnen. Auch dieser Moosgummi ist 2 mm stark. Für den Übergang von Griff zum Scheibenbereich, wo die Lion Disc befestigt wird, habe ich eine Weichspüler-Verschlusskappe zurechtgeschnitten und ein Loch hineingeschmolzen, sodass dann der Aluminiumstab der Klinge da durchpasst und dann am Griff befestigt werden kann. Das 3D-Modell war natürlich nicht 100% akkurat, also musste ich dieses Teil, welches ja doch recht eckig ist, an den Außenwänden etwas abrunden. Im Original ist das Ganze nämlich rund und das sah dann so aus. Wie ich dieses Teil von gerade eben gebastelt habe, habe ich nicht gefilmt. Ich habe dafür einfach 2 Schichten 8 mm Moosgummi aufeinander geklebt und damit man die beiden Schichten nicht sieht, habe ich das Ganze dann mit 1 mm starkem Moosgummi abgedeckt. Ja, jetzt war es an der Zeit, die ganzen Teile erst einmal miteinander zu verbinden. Und hier kommt noch ein Tipp. Die Metallstange, die du einbaust, sollte mindestens so lang sein wie das ganze Schwert. Kürzen kannst du sie immer noch. Wie du bei mir hier sehen kannst, war die Verbindung von diesem Kunststoffdeckel zum Griff viel zu kurz. Das heißt, du kannst das Schwert nicht hin und her schwingen, weil es einfach nicht stabil genug ist. Also achte darauf, eine lange Metallstange zu nehmen. Ein Holzstab sollte aber auch gehen oder so ein Fiberglasstab. Damit die Disc, die du am Schwert befestigst, auch etwas hat, woran sie sich festhalten kann, kannst du noch so ein Moosgummi-Element dazu basteln. Wie ich das Schwert grundiert habe und dann lackiert habe, habe ich auch nicht gefilmt. Ich habe wie immer 2 Schichten schwarze Acrylfarbe aufgetragen als Grundierung und dann in den entsprechenden Farben lackiert und bemalt. Damit der Übergang von Klinge zu diesem Drehteil verdeckt ist, habe ich nochmal dieses Element aus Moosgummi ausgeschnitten, schwarz grundiert und lackiert und dann am Schwert befestigt. Ja, jetzt braucht man ja eigentlich nur noch die Disc oder eine Disc. In meinem letzten Video habe ich euch gezeigt, wie ich die Lion Disc gebastelt habe. Welche Farbe und welche Verzierungen deine Scheibe hat, kannst du natürlich selber entscheiden. Und das war's auch schon. Wir sind am Ende des Videos angekommen. Ich hoffe, es hat dir gefallen und bist auch beim nächsten Mal wieder mit dabei. Ich würde mich sehr freuen. Passt gut auf euch auf, bleibt gesund und wir sehen uns dann im nächsten Video. Macht's gut!